Audax Randonneurs Alemannia, das 300 Kilometer Brevet Abstecher nach Mecklenburg, durch die holsteinische Schweiz, Gruppe fahren. Diesmal bei sommerlichem Frühlingswetter über den Priwall nach Mecklenburg. Komm mit, sei dabei. Faszination Brevet fahren, das ist Audax. Der Track führt uns ab Kiel durch die holsteinische Schweiz. Erster Checkpoint ist Haffkrug an der Lübecker Bucht. Wir folgen der Lübecker Bucht nach Boltenhagen in Mecklenburg-Vorpommern. Dann geht's runter in den Süden um den Schalsee herum. Sarrentin ist der dritte Checkpoint, bevor es dann über Bad Segeberg als sechsten Checkpoint nach Kiel zurückgeht. Hallo, hier ist Guido der Radwanderer mit dem ersten Teil vom Audax 300 Abstecher nach Mecklenburg. Knapp unter 50 Teilnehmer haben sich zusammengefunden, ziemlich früh im April. Es wird hervorragendes Wetter werden. Und so machen sich die Teilnehmer langsam fertig, stärken sich noch ein bisschen beim Bäcker. Und alle holen ihre Handys raus. Wir haben jetzt kurz vor 8. Die erste Gruppe soll gleich los. Und mit der EBW-Karte pünktlich um 8 einloggen zu können. Ja, die ist schon weiter. 2 Startgruppen gab es, also die 8 Uhr Gruppe und die 5 nach 8 Uhr Gruppe. Genau, ansonsten an den ganzen Touri-Orten an der Küste, da sind die Vorsitzenden, die Radfahrer, wissen, dass es das Wetter, das ist wahrscheinlich relativ voll. Und am Ende nicht vergessen. Das ist so ein Bauch. Es gab 2 Gruppen, die 8 Uhr Gruppe und die 5 nach 8 Uhr Startgruppe. Aber die erste Gruppe ist erst 4 nach gestartet. Sodass dann doch zu Anfang ein riesengroßer Trupp zusammengekommen ist. Und so fuhren wir dann doch recht langsam erst Richtung Osten der aufgehenden Sonne entgegen. Aber wir werden uns bald verteilen. Aber für die Jahreszeit, so früh im April, wird es ausgesprochen warm werden. Es bleibt trocken. Und so starten wir in ost-südlicher Richtung durch die holsteinische Schweiz. Aussehen muss stimmen. Ja.
Guten Morgen. Der 300er ist jetzt dran. Abstecher nach Mecklenburg. Alles bei allerbestem Wetter. Also wir haben jetzt Anfang April. Die letzten Tage hat das hier oben in Schleswig-Holstein sehr, sehr viel geregnet, war sehr kalt. Und gerade heute ist so ein Ausnahmetag. Wir werden nachher über 20 Grad kriegen. Also wird richtig schön heiß werden für die Verhältnisse. Und der Track führt uns von Kiel an die Ostsee ran, an die Lübecker Bucht. Erster Halt ist Haffkrug. Hier geht es an der Lübecker Bucht entlang durch diese ganzen Touristenorte, Timmendorf bis nach Travemünde. Da wechseln wir dann die Seite der Trave. Dann geht es auf diesen langen Radweg oben entlang Richtung Boltenhagen. Der ist immer entlang der See, ein bisschen eingewachsen. Und dann geht es runter Richtung Süden oder Südosten an den Schalsee. Dritter Checkpoint ist dann Arentin. Und dann geht es wieder Richtung Norden zurück, Richtung Kiel, am Ratzeburger See entlang nach Bad Segeberg. Das ist dann der letzte Checkpoint vor dem Ziel in Kiel. Es geht wieder zu Claudia nach Hause und da gibt es noch ein Chili oder eine Suppe oder irgendwas. Ja, aber das Wetter ist traumhaft. Also die meisten haben in kurzer Hose gestartet. Ich denke mal, nachher fahren wir alle in kurz. Ich habe mir extra noch ein dünnes Trikot mitgenommen. Also auf der Karte war das feuerrot am späten Nachmittag, die Temperatur. Ja, dann hoffen wir, dass wieder alle schön unfallfrei, möglichst pannenfrei durchkommen. Und dann denke ich mal, wird das eine traumhafte Ausfahrt. Teilnehmer haben leider ein paar abgesagt. So knapp vor 60 waren gemeldet und 10 können wegen Krankheit wohl nicht. Also sind wir knapp unter 50 nun. Ja. Dieser große Trupp hat sich dann doch so ein bisschen verteilt. Ganz vorneweg fuhr eine ganz kleine Gruppe, die sahen wir Carsten und 3, 4 weitere Fahrer. So richtig absetzen konnten die sich nicht so schnell.
In der Mitte war ein etwas größerer Trupp, in dem ich hier bin. Und weiter hinten kamen auch noch ein paar. Die konnte man ab und zu mal sehen, wenn man sich umdrehte. Also so mehr als 30 Leute sollen wohl nicht so unbedingt zusammenfahren. Deswegen auch diese Startgruppen beim Start. Und ein bisschen umher halten. Das ist eine schöner zu schauen über die Dauer. Ja, da haben wir die 4 Ausreißer schon fast wieder eingeholt. Aber sie werden sich wieder absetzen. Und so konnten wir der Sonne entgegen in einer Zweierreihe auf schönen, leeren oder autofreien Straßen diese hügelige Landschaft mit den vielen Windschatten an der Straßenseite, also den Büschen, Bäumen, ganz hervorragend fahren. Wurde auch jetzt mehr schnell gefahren, also recht zügig. Oh, der Rest haben wir abgeschüttelt. Dann sind wir den doch ein bisschen zu schnell hingegangen. Der Himmel wurde langsam immer blauer und blauer, die weißen Wölkchen verschwanden, lösten sich auf und es wurde immer ein bisschen wärmer. Wir fuhren weiter, der nun etwas weiter hochgehenden Sonne entgegen. Immer schön kompakt als Gruppe. Immer entlang dieser vielen Seen, die es dort in der holsteinischen Schweiz gibt. Und rechts oder links sind immer wieder Teiche oder die größeren Seen sehen. Wir haben so ein leicht profiliertes Gelände. Also insgesamt haben wir so 2000 Höhenmeter. Traumhaft schön, so der Sonne entgegenzufahren. Und zu wissen, dass es schön warm werden wird. Es geht langsam Richtung Neutiner See. Das ist ja genau meine Strecke, wenn das so richtig gleichmäßig ist. Ne? Gleichmäßig auch. Also es macht wirklich Spaß, diese Hügel, wo man so als ganze Gruppe dann im Wiegetritt hochklettert. Und dann folgt wieder eine schöne Abfahrt. Also die Wege fahren ist natürlich auch wirklich gut. Ne? Weiter genau entgegen der aufgehenden Sonne.
Ausziehen bei dem Windbreaker, das geht dann noch ganz gut, nur anziehen nachher während der Fahrt ist schwierig. Da muss man dann rechtzeitig später entscheiden, bei irgendeiner Pause das anzuziehen, wenn man in der Gruppe bleiben will. Mal den Berg runter Richtung Sielweg am Kellersee. Jetzt endlich einmal Anstieg. So ein kleiner, aber heftiger Anstieg. Meistens falle ich da ja immer so ein bisschen zurück, also verausgabe mich nicht ganz. Dann hauen die anderen erstmal ab. Der ist immer so kurz vor Ettin. Oh, Berg ist immer. Der necke ich die anderen hauen mir ab. Einige ziehe ich ab 20 Grad ziehe ich hier aus. Das zu Eutin und jetzt müsste der Eutiner See kommen. Aber die Gruppe wird ein bisschen kleiner. Es sind immer wieder ein paar wenige, die sich zurückfallen lassen. Vielleicht holen die aber auch wieder auf. Und bis Hafkrug müsste der Wind jetzt so die meiste Zeit von quer abkommen, also seitlich. Nachher sollen wir so 30 Stundenkilometer Wind bekommen. Ui. Okay. Also einer, deswegen sind die jetzt so klein, die Gruppe hier. Platten hat einer. Und der hat wohl Freunde dabei, die jetzt warten. Aber wenn das eine Gruppe ist, holen die ja vielleicht wieder auf. Ja, nun hat sich wirklich sehr zerstreut, die Gruppe. Also die Gruppe, die jetzt, ich habe es ja im Nachhinein erst durch die Kamera gesehen, weil ich mich selbst nicht so oft umdrehe nach hinten, aber dann im Video erkannte. Es war die Gruppe, mit der ich später ab Boltenhagen auch viel mitfahren werde. Das waren so radfahrende Freunde aus dem Umland von Hamburg. War eine sehr lustige Gruppe. Und es wird nicht deren erste Panne oder letzte Panne gewesen sein. Nun sind wir so 14 Kilometer vor Hafkrug. Und aus der großen Gruppe, ja, da sind 4 Leute geblieben jetzt. Der Rest ist zurückgefallen. Aber ich nehme an, das ist dann ja eine große Gruppe, die werden aufholen. Und das werden sie tun. Beim Fahren haben die immer so einen 30er Schnitt, sagen sie. Und in Boltenhagen werde ich sie wiedersehen. Bis dahin werde ich doch sehr vereinzelt fahren und immer jetzt diesen Leuten hier um mich rum. Der Triathlet hier gerade vor mir, der dann so schön tief sich auf seinen Lenker legt und so mit leichten, pendelnden Bewegungen gute Fahrt machte.
geladen. Hier wirklich sehr, sehr viel Gepäck mit riesengroßen Gepäcktaschen. Da steht schon Hafkrug drauf. 6 Kilometer nur noch. Vorher geht es ja nach Sirksdorf und dann drehen wir Richtung Süden. Noch fahren wir ja so Osten. So, da kann man schon die Ostsee sehen. Da geht es jetzt hin. 3,5 Kilometer noch bis Hafkrug zur ersten Kontrolle. Wir sind immer noch zu viert. Und die Sonne strahlt. Es ist schön warm. Ich denke mal gleich, wenn wir alle ein bisschen kürzer angezogen sehen. Ui, da stand Fahrräder verboten, dass wir hier irgendwie gleich nicht weiterkommen. Ja, der Raps kommt langsam. Ich denke mal in 2 Wochen beim 400er, da werden wir dann immer durch schöne knallgelbe Rapsfelder fahren. Ja. Mal gucken, ob das klappt. Es sollte steil bergab gehen jetzt. Und dann müssten wir irgendwie unter irgendeiner Schnellstraße durch. Aber hier steht auch schon wieder Sackgasse, Umleitung. Ja, da haben die ordentlich gebaut. Das ist sonst so eine schöne Abfahrt, wenn man so richtig runterfahren kann. Also 1 Kilometer müssen wir hier durch. Aber es könnte was werden. Überall lag so scharfer Schotter rum, so sah das zumindest aus. Und dieser ganze Split oder dieser scharfkantige Schotter, der hat mich dann doch ein Loch gekostet. Ja, letztes Mal sind wir hier mit 50 runtergeballert, da ist der Sitzer. Noch weiß ich nichts davon. Ah ja, da ist die Baustelle noch zu Ende. Und da ist die Ostsee. Lassen wir auf. Die anderen werden es uns danken, ohne es zu wissen. Ach, immer wieder schön an der See. Ist auch schön Wind. Also windstill haben wir nicht, aber es ist eine schöne glatte See. Nur so ein paar Kräusel. Ja, letztes Mal war das hier 5 Grad warm. Oder vielmehr 5 Grad kalt. Da hatte ich mein dickes, hier das blaue Shirt, ziemlich weit rüber und über den Kopf. Und das blieb mir dann auch so. Und ich habe nicht auf den Track geguckt. Ja, wir sind da. Genau, ich weiß nicht, was war der? Ich glaube Sesselberg, das Ding da. Wo ist denn das hier? Stimmt, bei der letzten Baustellen-Session. Ich habe einen. Dreh mal ein paar Mal. Sonst Ja, mal gucken, nicht, dass das ist noch der Dorn drin. Ja, oh, jetzt kommt die Luft raus. Ja, da machte mich einer aufmerksam, nur das blubbert bei dir und spritzt da bei dir aus die dem letzten Reifen dürfen raus. auskratzen, ja? Und ich nehme an, das war dieser Schotter Okay. von der Baustelle, wo wir Ja, eben gerade ist aber durchgefahren noch sind. was drin.
weiß nicht, ist das? Das ist. Na gut, Jungs. Ich wünsche euch was. So weiter. So wird dann erstmal die Reifen kontrolliert, ob da irgendwo Ich glaube da lang, ja. noch Steine drin stecken. Das mache ich eigentlich immer regelmäßig, bevor es dann doch Ja. ganz durchpiept. Thema Mülleimer. Also genau da war das Loch. Oder ist das Loch zumindest. Aber es scheint so zu sein, dass da nichts mehr drin steckt. Ja, einige schlagen vielleicht die Hände über den Kopf zusammen, dass ich dann mit einer spitzen Schere oder ich habe so einen ganz kleinen Minischraubendreher, mit dem ich später dann auch mal so die Gummibürste in die Löcher reinsteche. Da prügel ich dann immer in den Löchern rum und versuche zu ertasten, ob da irgendwie noch ein Stein drin ist. Und prügel den dann raus. Ja. Na, ein bisschen ist schon raus. Also ich möchte mal ein bisschen pumpen. Jedenfalls die Pause wird recht kurz ausfallen, also schnell stempeln, bevor man es vergisst. Und dass der Reifen dann dicht wird, schnell wieder aufs Rad. Denn die Fähre über den Prival ist nicht weit, das sind knappe 15 Kilometer. Und wenn ich dann irgendwie noch was tun musste am Reifen, dann meist lieber da, wo ich vielleicht auf der Fähre warten muss. Und hier nochmal so eine kleine Animation von ein paar Fahrern, von denen ich den Track habe. Also man sieht, dass man doch recht kompakt immer zusammen bleibt oder in der Nähe bleibt zueinander und sich das dann erst später verteilen wird. Und im nächsten Teil geht es dann der Lübecker Bucht weiter entlang, über die Prival-Fähre rüber nach Mecklenburg und dann diesem schönen langen Radweg entlang der Küste nach Boltenhagen. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Teil.